Also wir haben jetzt ein neues Clan-Member. Könnt ihr da sehen. Wir wollen ihn jetzt mal testen, der weiß nichts davon, ne? Das ist unser Stützpunkt. Ein bisschen angedeutet natürlich, improvisiert. Und mal sehen. Also im Moment schlägt er sich ganz tapfer, verlässt die Stellung nicht. Aber jetzt greifen wir mal an, mal sehen wie er reagiert. Verliert er die Nerven oder hält er durch?